Hey zusammen, willkommen zu einer kleinen Runde Karaoke-Party. Das, ähm, naja, wird jetzt hier eine kleine Twitter-Runde. Ich hab das Ganze eben bei Twitter gepostet. Hier werden jetzt wahrscheinlich sehr viele Leichen umherschwieren. Hier die ganzen Gäste werden wahrscheinlich gar nicht mitmachen. Egal. Hi, Barbie. Hi, Ken. You wanna go full ride? Sure, Ken. Jump in. Barbie Girl in the Barbie World. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, unless me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie Girl in the Barbie World. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, unless me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde single girl in the fantasy world. Wrap me up, make it tight, I'm your dolly. You're my doll, rock and roll, feel the glamour and pain. Kiss me here, touch me there, hanky-panky. You can touch, you can play. If you stay, I'm always yours. Oh, I'm a Barbie Girl in the Barbie World. Life in plastic, it's fantastic. You can cut my hair, unless me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on, Barbie, let's go party. Oh, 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 oh. Come on, Barbie, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on, Barbie, let's go party. Oh, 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 oh. Make me walk, make me talk, do whatever you please. I can act like a star, I can back on my knees. Come on, Jomila. Let's do it again. Hit the town, pull around, let's go party. You can touch, you can play. If you stay, I'm always yours. You can touch, you can play. If you stay, I'm always yours. Oh, oh. Come on, Barbie, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on, Barbie, let's go party. Oh, oh, oh. Come on, Barbie, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on, Barbie, let's go party. Oh, oh, oh. The Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can touch my hair and rest me everywhere. Imagination, life is your creation. The Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can touch my hair and rest me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on, Barbie, let's go party. Wow, wow. Come on, Barbie, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on, Barbie, let's go party. Wow, wow. Oh, oh, I'm having so much fun. Well, Barbie, we're just getting started. Oh, I love you, Ken. Ja, das war Gema Lesmiel in einer geschlechterübergreifenden Rolle. Zu meiner Verteidigung. Es gibt einen wirklich gravierenden, gravierenden Unterschied zwischen ich probiere das Lied zu singen und ich möchte Erster sein. Ich werde wahrscheinlich nochmal die Tage eine kleine My Heart Will Go On Runde hochleiden, in der ich euch mal zeige, wie ich schnell Punkte kriege oder wie ich eben die Töne treffe. Denn bei dem Lied ist es, oder bei dem Spiel hier auf der Homepage ist es eben so, dass man zum Beispiel, wie beschreibe ich das am besten, also man muss die Töne früher machen, als sie eigentlich da sind, damit der das schnallt. Also es ist so eine Art Latenz drin und nicht nur das, man muss teils, also man trifft die Töne, besonders im tiefen Bereich trifft man die Töne perfekt, aber der erkennt das einfach nicht. Deswegen muss man alles irgendwie zehn Oktaven höher singen und aus dem Grund ist es hier gar nicht möglich, das normal zu singen und, also jetzt für mich, und da viele Punkte zu bekommen. Also ich würde es auch schaffen, hier Erster zu werden. In welcher Platz bin ich denn? Ah, Zehnter. Okay, gerade eben war ich, äh, ich kann mal ganz kurz gucken, ich war gerade auf jeden Fall Erster in der Abonnentenrunde. Äh, einfach bei Twitter folgen, da poste ich das dann einfach zwischendurch. Äh, hier am besten mal einen Account machen. Äh, MyPageFriendsStats, genau, Stats. Ich hab das jetzt auch schon seit Monaten nicht mehr gespielt, seit Monaten. Ähm, das hier war jetzt gerade mal eine zweite Runde. MyHeartWillGoOn, Rekord 8900 Punkte, das ist, denke ich, schon relativ viel. Wir können ja auch nochmal My, entweder, ne, NAMP war das nicht. Nemo oder MyImmortal, ich weiß gerade nicht welches, aber da sterbe ich. Oder EveryTimeWeTouch, obwohl das geht, glaube ich, noch. Aber, ich glaub, bei MyImmortal oder Nemo, da, da, ich glaub, Nemo war das, da verreg ich. Also, da ist echt ein durchgängiges Rumgeschreie. Oder, I touch a grenade, Feuer! Ja, egal, ich werd da eventuell auch nochmal gucken. Vielleicht kommt da demnächst irgendwie was auf der Wii U raus. Da gibt's ja zwar schon so ein SingStar-Spiel, aber das soll wohl nicht allzu genau sein. Deswegen warte ich einfach nochmal, bis da irgendwas neu drauskommt. Und dann kann es sein, dass ich sowas auch mal auf meinem Hauptkanal, John Witts Fail, hochladen werde. Wenn euch das gefällt, ich, ne, das ist hier grad praktisch das erste Mal, dass ich sowas, äh, teste. Und, äh, ich hab hier auch ein Recording von Barbie Girl. Das kam sehr, sehr gut an. Ist, glaub ich, auch lustiger als die jetzige Aufnahme, weil ich da noch, äh, ich sag mal, Texte gewählt habe, die... Naja, ich hab so ein bisschen mit improvisiert, ist da jetzt auch egal. Ihr könnt gerne mal einen Kommentar da lassen, wie ihr das findet, ob ich das öfter machen soll. Wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dann, tschüss. Bis dann, tschüss.